Batterie bereit. Bestätigt. Artilleriestellung bereit. Da gibt's ja noch was. Jawohl. Artilleriebesatzung hier. Verstanden. Ihre Befehle? Ja, das is wickert. Alter, Kübelwagen. Ihre Befehle? Sind unterwegs. Den schick ich doch mal da nomi. Mal schauen, was er sieht. Bestätigt. Weil einen Speer hab ich nimmer. Ihre Befehle? Schon unterwegs. Batterie bereit. Bereit. Jawohl. Sofort. Kommandant? Batterie bereit. Oh, Freunde. Hier. Provoziert ihn. Kümmer mich drum. Panzer hier. Artilleriebesatzung hier. Schon unterwegs. Artilleriebesatzung hier. Er fühlt sich etwas angesprochen, kann ich sagen. Bereit für den Kampf. Nachladen. Batterie hier. Wir sind dabei. Artilleriebesatzung hier. Ja, Kommandant. Wir werden sehen. Batterie hier. Artilleriebesatzung hier. Die schießen nur über die Flanke, die Säcke. Batterie hier. Kampfbereit. Artilleriestellung bereit. Batterie bereit. Batterie hier. Alles klar. So, er kriegt das Minenfeld, der Depp. Wie lauten die Befehle? Bereit. Befehl bestätigt. Wer zur Hölle schießt da? Artilleriebesatzung hier. Alles klar. Artilleriebesatzung hier. Freunde, holt's mir rein da. Hier. Befehl bestätigt. Da sind die Bummler ein bisschen unverschämt. Jawohl. So, der Meisterkübelwagen. Sind unterwegs. Komm mit durch, du. Grad die Frage, wie weit er kommt. In dem Tempo nicht weit. Batterie hier. Alles klar. Batterie hier. Alter, ein bisschen verlegen. Ja, Mann, gib Gas. Oh Gott, der pennt beim Vorne. Mit Mist, Ehrenrunden. Ihre Befehle? Ihre Befehle? Jawohl. Batterie bereit. Der ist noch immer nur durchgekommen. Batterie bereit. Klar und deutlich. Artilleriebesatzung hier. Fallschirmjäger hab ich nix. Warte auf Befehle. Fahrer meldet sich zur Stelle. Pass auf, du. Sind unterwegs. Da liegen ein paar Minen rum. Artilleriestellung bereit. Batterie hier. Weil bei meinen Profis hol ich bestimmt eine. Panzergraben. Ja, Freunde, wie lang soll ich noch warten? Provozieren Sie einen Angriff. Mir wird kalt. Zerstören Sie die Flak. Welche Flak? Einen Angriff provozieren, wenn ich bereit bin. LKW einsatzbereit. Sind unterwegs. Bereit. Melde mich zur Stelle. Kampfbereit. Wird gemacht. Alter, Panzer in Stellung. Wir starten einen Angriff. Der Plan ist, dort durchzubrechen und dann noch viere zu plügen. Ob's hihaut, ist die andere Frage. Leichter Panzer. Hab ich keinen Stück. Jawohl. Jawohl, Herr Kommandant. Batterie hier. Schon unterwegs. Anti-Tank, haben wir gleich. Doch, das ist so. Nix mehr, oder? Ihre Befehle? Wir sind dabei. Artilleriestellung bereit. Bereit für den Vorstoß. Hier. Das ist grad die Frage, wie weit bin ich? Hat noch mehr Minen? Warte auf Befehle. Warte mal. Wir werden siegen. Freunde, bis daher. Und am besten kann ich mitfahren. Auf in den Krieg! Alles klar. Die haben wir niedergemacht. Reichweite. Ja. Haben die da drüben was? Panzer hier. Wird gemacht. Alles oder nichts. Wir sind dabei. Panzer hier. Ja, Kommandant. Matilda. So wie er. Wir sind dabei. Wenn er nicht grad hängt. Vorwärts! Alles klar. Wieder Schrottgebiet. Eliminiert! Hier. Sind unterwegs. Ja, Kommandant? Batterie hier. Wir sind dabei. Artilleriebesatzung hier. Machen wir ihnen das Leben zur Hölle! Ist das schon wieder hergegangen? Schön langsam. Der schnellste Tänzer ist er nicht. Alles bereit. Ihre Befehle? Oh Gott, ja, das ist er. Kaufen wir sie uns. Katastrophe. Ihre Befehle? Alle erwischt. Ich bin verwundet. Warte auf Befehle. Befehl bestätigt. Panzer, stehen bleiben. Einen Schritt weiterfahren ist ein bissel ungesund. Alles oder nichts. Jawohl. Alles klar. Bereit für den Kampf. Oh, Freunde. Bereit für den Vorstoß. Wir sind dabei. Das haben Sie verdient. Diese Deppen. Marsch zurück. Befehl bestätigt. Hat der Fahrt da nicht gefunden? Jawohl. Bestätigt. Ihre Befehle? Bestätigt. Artilleriestellung bereit. Artilleriebesatzung hier. Alles klar. Macht sie fertig! Hau das weg. Genau zwischen die Augen. Wer hat meinen Tabak geklaut? Für den Sieg! Bereit. Dieser Minenteppich. Geht der da durch? Bestätige. Marsch um, du. Entdeckt er die Minen? Gut. Alles oder nichts. Infanterie eliminiert. Alles bereit. Wird gemacht. Freunde, Rückzug. Hier. Batterie bereit. Klar und deutlich. Da rum. In der Stellung. Artilleriestellung bereit. Vorstellung. Artilleriebesatzung hier. Wir sind dabei. Holt mir einen da. Hier. Ja, dann sagen, die Mission ist ein bisschen tricky. Verstanden. Da wär der Profi. Hat wer Profi, oder? Nicht einmal. Der tut ja nix. Jawohl. Mach ich. Komm hinten rein, die da. Ihre Befehle? Klar und deutlich. Batterie bereit. Bereit. Ja. Kommandeur? So, ich vermute mal, die Mission dauert. Aha. Den hab ich erfüllt. Weil ich den verschrottet hab. Artilleriestellung bereit. Klar und deutlich. Die Verstärkung eingetroffen. Wo denn? Die leichte Haubitze. Das ist die Verstärkung? Kleine Panzer? Oder bin ich zu anspruchsvoll? Befehle? Na gut. Bestätigt. Bereit. Bereit. Aber leichte Haubitze da hinten bringt ja nicht viel. Bestätigt. Bereit. Drei weiter vorne. Hier. Bereit. Wo geht denn aus? Mach ich nicht. So, die Herrschaften, da vorne, oder wie? Ihre Befehle? Jawohl. Batterie bereit. In Ordnung. Wobei die Seiten hier Ja, Kommandant, schon dabei. Etwas dünn besetzt, die sind. Die stehen dort rum. Batterie hier. Schon unterwegs. Befehle? Aber die Stellung halt. zur Stelle. Alles klar. Melde mich zur Stelle. Schon auf dem Weg. Brudder, du stehst ein bissel im Weg. Befehle? Ihre Befehle? Melde mich zur Stelle. Ihr Jungs braucht Munition. Befehle? Alles klar. Also, mir haben gesagt, ankuppeln. Befehle? Bestätigt. Befehle? LKW hier. Man trödelt an der Front. Melde mich zur Stelle. LKW hier. Aha. Den brauch ich auch noch. Die wollen's nicht anders. Komm schon, Auto. Hier. Zweiten Angriff. Oh Gott. Warte, meine Panzer sind da. Ihre Befehle? Schon unterwegs. Es kann losgehen. Jawohl, Herr Kommandant. Ihre Befehle? Seh ich schon. Schon unterwegs. Yep. Artilleriebesatzung hier. Na gut. Meist ausgenockt. Alles klar. Batterie bereit. Bereit für den Vorstoß. Wir werden siegen. So, wie schaut der da aus im Schlamassel? Ja, Kommandant. Bereit für den Vorstoß. Schon dabei. Wo haben wir da? Jawohl. Bestätigt. Ihre Befehle? Da vorne. Artilleriestellung bereit. Ihre Befehle? Jawohl. Ja, Kommandant. Bestätigt. Freunde, da bleiben. Hab sie alle! Los, gehn mer. Vorn schon rein. Hab ich meine Anti-Tank? Jawohl. In Position. So, dann geht's ihm jetzt. Artilleriestellung bereit. Ich brauch noch was. Da kommt die Verstärkung. Hier. Bitte. Wie schaut's aus? Schon auf dem Weg. Dauert noch. Artilleriestellung bereit. Deutlich. Ihre Befehle? Verstanden. Ja, Freunde. So, durchgemacht. Batterie hier. Jawohl. Kampfbereit. Kampfbereit. Carro armato. Aha. Ja, Kommandant. Krieg ich italienische Panzer? Ja, Kommandant. Melde mich zur Stelle. Melde mich zur Stelle. Befehle? Aha. Batterie hier. Bereit zum Einsatz. Pass auf. Artillerie bereit. Die Lage da absichern. Zu Befehl. Befehle? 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 Ein kühles Bier wäre jetzt gut. Schon Bier, auf dem Weg. Bier. Gibt's heißen Wüstensand. Jetzt aber schnell. Artilleriestellung bereit. So, was wollen die Deppen? Weg da nicht aufs Hirn. Achso, der rammt die Minen weg. Artilleriestellung bereit. Wir sind dabei. Haben wir gleich. Hier. Bereit. Hier. Bestätigt. Melde mich zur Stelle. Unterwegs. Bereit. Den dritten Angriff abwehren. Ihre Befehle? Schon unterwegs. Melde mich zur Stelle. Aha. Hier. Unterwegs. LKW hier. So, wir sind noch ein bisschen dabei beim Sortieren. Schon auf dem Weg. Ihr Jungs braucht Munition. Der zieht ein bisschen dahin. Macht sie fertig! Mach ich. Du, warte mal. Da bleiben. Ihre Befehle? Lass den dritten Mann droppen, hat er gesagt. Sofort. Dann mal leichter. Ihre Befehle? Sind unterwegs. Ihre Befehle? In Ordnung. Ja, Kommandant? Ja, Kommandant. Klar und deutlich. Batterie bereit. LKW hier. Artilleriestellung bereit. Artilleriebesatzung hier. Artilleriestellung bereit. Batterie hier. Die Batterie. Klar und deutlich. Feuerbereit. Warte auf Befehle. Geht da vorne. Geht da richtig. Bereit für den Vorstoß. Wir sind dabei. Artilleriebesatzung hier. Kampfbereit. Alles klar. Batterie. Batterie hier. Ihre Befehle? Ihre Befehle? Wir sind dabei. Die sind so stark gepanzert, oder wie? Artilleriebesatzung hier. Ihre Befehle? Verstanden. Hier. Befehle? Wollt ihr mehr? Artilleriestellung bereit. Schon unterwegs. Ballermann. Ihre Befehle? Jawohl. Braucht ihr auch was? Batterie bereit. Und da hab ich noch einen Stuck gekriegt, ja, jawohl. Kommandant? Gib mir Zeit, wann. Der Panzertrupp Nummer 1 war da rum. Jawohl. Bestätigt. Panzer hier. Befehle? Aha. Ja, schleicht sich mal da. Sie suchen da rum. Ist ja Ausgeier. Artilleriebesatzung hier. Den vierten Angriff abwehren. Nur her damit. Jetzt sind wir zu allem bereit. Und fest drauf. Ihre Befehle? In Ordnung. Wo werden wir gebraucht? Okay, komm, wir Ihre Befehle? Genau 2 Stunden. Bereit für den Kampf. Jawohl. Jawohl. Sofort. Artilleriestellung bereit. Ihre Befehle? Wir sind dabei. Der möchte scheinbar diesen Minenteppich wegräumen. Damit er durchbrechen kann. Hat er vergessen. Batterie bereit. Ihre Befehle? Befehle? Pass auf, das Geschütz unten. Kann die umbrauchen. Batterie bereit. Bestätigt. Hey, Freunde, hopp do. Jawohl. Mach ich. Ja, Kommandant? Warte auf Befehle. Kampfbereit. Der vierte Angriff. Wo bleibt er dann? Oder hat er nix mehr? Bereit für den Vorstoß. Wir sind dabei. Ihre Befehle? Mann, okay. Artilleriebesatzung hier. LKW bereit. Oh, wieder unten, hä? Sind unterwegs. Den hat er beschossen, kann des sei? Kampfbereit. Batterie hier. Wir sind dabei. Befehle? Pass auf, Mann. Alles klar. Lauf, du. So, nix mehr, oder? Ja und? Is Briten, Australier, Amerikaner. Wo bleibt der vierte Angriff? Hey, war doch immer was. Panzer hier. Mag behaupten, der hat nix mehr. War ein Bluff. Da sind alle bestens versorgt. Ein Panzertrupp unten lauert. Bereit. Mache ich. Italienischer Offizier. Freund der Nacht, gehen wir rüber da. Artilleriebesatzung hier. In Ordnung. Und da ist ein Leichenfledderer. Scheinbar hat er grad ein Versorgungsfahrzeug auf Lager. Ihre Befehle? Eliminiert. Infanterie eliminiert. LKW hier. Unterwegs. Batterie hier. Jawohl. Ja, Offizier, bist du schon mal da? Der vierte und letzte Angriff. Wann kommt denn der? Scheiße, immer noch. Ich frag ihn mal, wann er Zeit hat zum Angreifen. So, dann werden wir mal umlinsen. Die Nachbarschaft. Batterie bereit. Klar und deutlich. Freunde, das war nix mehr. War ein rabenschwarzer Tag. Angriff abgewehrt, ja gut. Gegenschlag oder fertig? Fertig sind wir.